Ey, Leute, wenn wir schon vom Basel-Land reden, wenn wir schon vom Basel-Land reden, jetzt funktioniert mein Müsli wieder nicht mehr. Ich glaube, ich muss mir neue Batterien holen. Zum Kotzen, Digga. Dann ist ein sehr nices Video heute rausgekommen, und zwar bei SRF Virus. Die haben so eine Serie, wo sie in jede Hauptstadt gehen und herausfinden wollen, welches ist die beste Kantonshauptstadt von der Schweiz. Und heute ist endlich das Video rausgekommen. Ich habe mega lange auf das Video gewartet, wenn ich es dann noch immer sehe. Ja, ich sehe es absolut nicht mehr, zum Kotzen, Digga. Ist Liestal die beste Stadt der Schweiz? Liestal, die wisst, Hauptstadt von Basel-Land. Absolut die Ehrenbruderstadt. Wir schauen jetzt das Video, wir schauen, was Liestal zu bieten hat, weil ihr wisst, Basel-Land ist der beste Kanton, alles andere ist Müll. Das da ist Mutter. Ey, ich weiß schon genau, wenn der Pablo das moderiert, der Pablo Rasputin, dann müssen wir das übersetzen, weil der braucht wahrscheinlich schon im ersten Satz safe mehr englische Wörter als deutsche Wörter. Glaubt's mir, no cap. Das da ist Mutterstadt und jetzt sind wir sehr fucking großzügig mit dem. Erst einfach mal drei Fluchen, wie sich's gehört. Begriff, aber irgendwann sind wir auch durch in der Schweiz mit der Stadt. Heute sind wir in Liestal. Ja. Ich gebe Lebenszeichen und zeige Kollen. Geile Musik, Digga. Ich weiß nicht, ob es der E-Light ist. Es steht, glaube ich, immer unten geschrieben, aber vielleicht. Es ist einmal schon so richtiges Baselbieterdeutsch. Ich bin auf der Suche nach der geilsten Stadt vor der Schweiz. Ich bewerte das Ganze nicht mehr noch anhand von drei Kriterienpunkten. Herz, Hirn und Bauch. Herz, machen wir mir etwas fucking Geiles in einer Stadt, man vielleicht nur dort machen. Bauch, feed me. Glaube mir, ich meine den Scheiß ernst. Und hier wird testen mit einem kleinen Quiz. Die Stadt, die am Schluss gewinnt, bekommt eine fette Party auf den Nacken von SRF Virus. Und der Bock hast, dass deine Stadt gewinnt, dann share den Scheiß einfach auf Facebook. Basta, was mir jetzt noch fehlt, ist ein Local Guide, um mich durch das Dickicht von diesem Städtchen durchzuführen. Hey, Dickicht. Was Dickicht? Liestal ist the city. Liestal ist vielleicht auch gleich mal die Hauptstadt von der Schweiz. Das Sound, mit dem ich den Tag begrüße. Das Habt ihr den Brüllentrip gesehen? Leute, wenn wir nochmal zurückgehen. Liestl ist wieder mal hart am Representen. Was will man sagen? Was will man sagen? Tag begrüße. Das Sound. Ey, ich bin Alex Lopez aus 4410 Liestal. Ich werde heute an Pablo zeigen, warum die Stadt die besten Leute hat, der jasischste Slang und noch vieles mehr. Alles für blau. Ich flieg durch Blitz und Gewitter über, wenn's um für mich Sinn im Sound. Alex, geile Sicht, danke vielmals, dass du mir heute ein bisschen Liestal zeigst. Kein Problem, sehr gern. So, erzähl den Leuten ganz kurz, Was mich aber aufregt am Alex, ein paar Kollegen von mir kennen ihn, was mich aufregt an ihm, er redet nicht so richtig das Baselbieterdeutsch. Okay, ich kann nicht sagen, ich rede auch nicht richtig das Baselbieterdeutsch, aber es wäre schön gewesen, wenn es jemand gesehen wäre, der so richtig das Baselbieterdeutsch redet. Etwas zu dir, wer du bist, was du machst. Ich bin 20 Jahre alt, ich mache FMS, nebenbei tue ich skaten und noch Vintage-Kleider verkaufen. Schau, der Charme von dieser Stadt kannst du warnen, aber was ist wirklich geil an Liestal? Was behaltet dich da? Wieso ziehst du nicht weg? Ja, in Liestal hat man halt seine Ruhe, wenn man seine Ruhe haben will. Man kann crazy gehen, wenn man crazy gehen will. Bro, man kann in Liestal absolut nicht crazy gehen. Es hat ja keine Clubs, es hat einen Club, aber das ist so ein Ü16-Club, also so für 16-Jährige meistens. Aber in Liestal ist das NKL-Chat. In Liestal ist das NKL, die, die meine Insta-Stories schauen, das ist der Ort, wo ich immer gehe, Saltos machen, dies, das. NKL. Ehre! Wir sind gerade neben Deutschland und Frankreich. Das heißt, wir können auch gerade international um sein. Weißt du, wir sind ganz um, die Leute sind ganz yes. Und ja, was willst du mehr? Was machen wir heute noch? Wir gehen heute noch in den Skatepark und schauen, was dort so läuft. Geniessen nachher meinen unverletzten Körper, solange es noch rum ist. Oh ja. Ja, Hip-Hop. Ey, wir sind jetzt hier am schönsten Ort von Liestal, der Skatepark. Da sind all die Homies vom Skatepark. Ey, Bro. Zähne, dass der bekifft ist, Digga. Ey, Homies! Ey, Homies! Das ist mit Abstand der wackste Skatepark, was es gibt. Aber ich zeige euch jetzt mal etwas. Chat, jetzt müssen wir anschauen. Da! Zieht euch das Video rein. Da ist er, ganz am Anfang, der Skatepark. Der Skatepark des Vertrauens, der wirklich absolut wack ist. Alles in Liestal gefilmt. Liestal ist die Hut. Aber vielleicht aber absolut nicht. Aber das ist wirklich so, wenn man einen Skatepark auf Wish bestellt. Das ist wirklich der lieschte Skatepark. Also wirklich viel wacker als der lieschte Skatepark geht's einfach nicht. Der geht alles auseinander, der ist schwer klein. Ich bin zwar selber kein Skater, aber ich habe so das Gefühl, als Skater ist der Skatepark z'Liestel schon recht wack. Swiss Street Life. Junge, wir reden nicht von Käse und Schoki, es geht um Stressereien, Fotzen, um Weed und Nepal-Mocken, ums weisse Pulver und um Edelnutten, um Leute, die sich durchs Seeland boxen, weil sie den Schwanz von dem System nicht lutschen. Es geht um PS und um Purple Paper, es geht um BMW, Mercedes und um Penisgröße. Es geht darum, dass jeder Vollpfosten irgendwie probiert, die Szene zu vögeln, ob es leider keinem gelingt von allen diesen schrägen Vögeln. Aber die Musik ist geil, kenne ich nicht einmal. Die Musik ist echt geil. Es geht um Leute, die nichts haben. Alex, du bist ein fucking Maschinenmann. Es ist richtig geil gewesen, dir zuzuschauen. Danke. Hey, schau, einfach ein Ding. Ich habe das Gefühl, ich sterbe instantly, wenn ich dir das versuche nachzumachen. Du weißt das schon, oder? Ah, du stirbst nur, wenn du drauf gehst, ey. Spaß. Aber yes. Ja, nein, chill. Ich habe gesagt, bring alte Schuhe mit. Und jetzt ist der Grund, warum. Siehst du den Baum da? Das ist ein legendärer Baum, Mann. Ich sehe ihn. Siehst du all die Kickers und all die Schuhe sind plus eins Ehre für Liestel. Und jetzt, Pablo, wenn du deine Stinkeschuhe, abgenutzte Schuhe auch noch du willst aufschmeißen, würden wir plus 10 Ehre haben. Ja, bei 49,5 läuft das schon gern. Er geht Was, das ist ein Baum? Leute, das habe ich noch gar nicht gesehen gehabt. Ich bin schon ein paar Mal da gewesen, Chat. Darum möglichst langen Schnurabstand oder was läuft? Das Nein, sind nein, Rules. nein, du bringst das auseinander jetzt erstmal und dann machst du so zusammen, oder? Ja. Und so können sie dann irgendwann mal durch irgendeinen Ast hängen und für Ewigkeit hängen. Und dann machst du so. Da hängt! Da hängt, das ist da runtergefallen, das zählt. Er ist dort. Safe, ich will auch. Und keiner versteht mich und ich frag mich. Keiner versteht mich und ich frage mich. Richtiges Baselbieterdeutsch. Wieso warte ich so lange auf einen Gin Tonic? Mir altert nicht durch alkoholisch, sondern Ah, perfekt. durchs Warten an der Bar. Denn ich muss flüssig bleiben, pack noch einen Schluck verleiden. 10 Ehren für Liestl, 100 Ehren für mich. Danke vielmals. Hast du mich an diesen dope, ehrenvollen Spot hier mitgebracht, Bro? Ich wollte kurz behalten, weil weißt du, Essen ist das Schönste im Leben und das machen wir jetzt. Boah, jetzt bin ich gespannt, wo wir in Liestl gehen essen. In Liestl gibt es einen Dönerladen am Bahnhof, nochmal einen Dönerladen in der Nähe vom Bahnhof, ein McDonald's und in Liestl gibt es hands down die beste China-Box in der ganzen Schweiz. Wenn die nicht kommt jetzt, dann weiß ich nicht. Versteh mich so lang du auf deinen geschissenen Tracks beschissen rappst. Hey. Wir sind hier bei Romanos und beim Städtli. Was gibt's da? Hier gibt es die beste Piadinas von ganz Liestl. Ist wie eine Pizza, einfach Ist wahrscheinlich auch die einzige Piadina, die man im Liestl kaufen kann. Alter, richtig innovativ. Keine Explanation. Ey, Piadina, Digga. Ist nicht so meins, fühle ich nicht so. So ist mein Weg ständig hin und her. Es gibt Kannst du mir erklären, was wir da genau haben? Teig ist ein bisschen dünner als ein Pizzateig. Darum kann man das so gut falten. Und dann haben wir so drin ein bisschen Pesto, dann Rohschinken, Rucola, Käse und ein paar Champignons. You broke my heart one too many times, but I'm still always running back to you. Korrekt konstruiertes Piadine. Wir haben die verschiedensten Komponenten und Faktoren drin. Wir haben zum Beispiel eine Rucola, die eigentlich nur dort ist, um ein bisschen Vibrancy reinzubringen, um ein bisschen Crunch zu geben, um ein bisschen Kontrast zu bieten gegenüber den ganzen salzigen Elementen, die da drin sind, wie die Pesto. Er macht einfach den Double Time, wenn der Piadino tut beschreiben, das kann ich natürlich auch, du auch schnell reden. Das ist der Pablo, das Mikrofon in der Hand, der tut auf dem Haar, das ist SRF Virus, ja, das ist wahr, ich mache Freestyle jetzt hier schnell. Und da aussen ist es noch hell und nicht dunkel. Ja, ich kann das auch, was ich kann, das kann ich schon lange, weil ich bin nicht in Amsterdam, nein, ich bin in einem anderen Land. Den Freestyle habe ich schon mal gebracht. Ich werde jetzt umgebracht und ich tue Knochen essen. Ich bekomme Grüße von Maelo. Der Maelo, der sieht aus wie ein Raffaello. Peace. Wie der Cheese, wie der Rohschinken. Das willst du einfach immer essen. Schau mal, wie es rausdrippt. Gang weg. Was Rap auf Wish bestellt? Das ist einfach ein Chat auf Wish bestellt. Bro, danke für den geilen Tag, Mann, heute. Sehr gerne, Mann. Ich habe es auch richtig nice gefunden. Ich habe ein paar Punkte für dich, bist gespannt? Und wie? Okay, let's go. Fangen wir an, beim Skaten. Neben mir steht Tony Hawk, sein Vater. Ich durfte zuschauen. Nachher durfte ich meine 49,5 bis in den Baum aufrühren. Etwas, was ich schon immer noch machen wollte. Fuli, 9 von 10 Punkten. Was? Yes, Bro. Shit! Yes, Bro. Ganz um. Dann gehen wir dann zum Piadine. Ist es gut, Chat? 9 von 10 Punkten, ich weiß nicht. Zu der zusammengefasst. Also logisch ist es gut, aber ich weiß nicht, was es so der anderen Städte gegeben hat. Der Pizza. Ich habe das nötige Salz in meinen Körper zugeführt bekommen und die nötigen Kalorien. 7,5 von 10 Punkten. Ganz um, ganz um. Bang, bang. 16,5 Punkte hast du dir jetzt geholt. Du hast jetzt die Chance, das zu multiplizieren. Jeder Punkt, den du im folgenden Quiz zu dir kannst ziehen, multiplied der Scheiß. Ist dein Hirn da? Ja. Let's go. Da ist so nicht am Start. Okay, aber Chat. Wow. Jetzt habe ich gerade fast alles runtergefallen. Wir spielen jetzt mit. Wir gehören zu Liestal. Also, ich wohne nicht in Liestal, aber ich wohne im gleichen Kanton wie Liestal und es ist meine Hauptstadt. Es ist Kantonshauptstadt. Darum würde ich jetzt sagen, sind wir ready fürs Quiz. Du machst ein 360. Ich mache 420. Egal wie viel du smokest, man, ich smoke wenig. Das Lied habe ich selber schon gebraucht in meinen Videos. 360 vom Rami, aber das ist ein Basler. Ich weiß nicht, wieso dem Video vorkommt. Ich weiß nicht, wieso. Ich mache 420. Egal wie viel du smokest, man, ich smoke zu wenig. Wie viel ich smoke, man, ich smoke zu wenig. Das sieht aus wie einer der besten Local Chill Spots. Das ist es auch. Nur das Beste für dich, du weißt. Was macht man da oben so? Ja, der chillen, Sonnenuntergang genießen. Zusammengefasst. Party. Und sonst halt einfach nur ein bisschen Fußball machen oder anderes Zeugs. Oder dein Leben ficken mit einem kleinen Quiz? Alter, muss. Wir fangen da in 3, 2, 1. Das beste Bier von der Schweiz. Ja, muss jetzt auf Zeit machen, aber wir können uns so schön Zeit nehmen. Kopf ab. Falsch. Wie sieht die Narbe vom Harry Potter aus? Blitz. Wie ein Blitz. Stopp. Ich finde es so schön, dass du die Harry Potter Frage hast können beantworten. Ich schwöre, Bro, deine Generation, ihr gebt eigentlich keinen Fick auf das. Ich gebe keinen Fick auf Harry Potter. Ich habe keinen einzigen geschaut, kein einziges gelesen oder so. Ich kenne da einfach nur. Popkulturelle Knowledge ist rum. Wir machen weiter in 3, 2, 1. Deine Lieblingsglacësorte? Haselnuss gemischt mit Zitronensorbet. Gar keine. Welches ist die beste Stadt von der Schweiz? Ich sag's jetzt nicht. Okay, Stadt. Nein, Stadt. Beste Stadt von der Schweiz. Zürich. Buchstabier Kickflip. Kickflip. Kickfliep. IEP? Ey, wenn das sich nicht heiß ist, ich weiß nicht. 4 mal 4 minus 10. 4 mal 4 minus 10 gibt 6. 6. Eine bessere Sportart als Skaten. Tricking. Keine. Der Beruf von Alain Berset. Bundesrat. Politiker. Wer ist da? Digga, ist sein Job Bundesrat oder ist sein Job Politiker? Ich glaube schon, dass Politiker hauptsächlich stimmt. Oder zählt Bundesrat als Job? Oder Bundesrat ist nur die Funktion? Oh mein Gott. Lul. Datum ist heute. 22. Was darf in einem Döner nicht fehlen? Zwiebeln und beide Soße genug. Fleisch. Ein Musiker aus Liestal. We Invented Paris. Nicht nur auf dem Brett der Maschine, Bro, dein Hirn war um gsi. Hot damn. Oh, shit. Bro, du hast 9 Punkte im Quiz geholt. Das ist definitiv überdurchschnittlich. Sehr gut. Also, Dankeschön. ich habe versprochen, es wird multipliziert. 9 mal deine vorhergegangenen 16,5 Punkte. Es gibt 148,5 Points. Realisest du, 150? das ist richtig viel. Wenn du findest, Liestal hat es verdient zu gewinnen und damit eine fette Party auf den Nacken von SRF Virus zu kassieren, dann share einfach die Folge. Pro Share, die du machst, gibt es einen Punkt dazu. Für Liestal, ich habe fertig gearbeitet. Ich habe Feierabend. Die letzten 15 Sekunden gehören Mamendo hin. Ah, jetzt sind die jetzt. Oh shit, ey, ich bin nicht ready. Sie laufen schon. Bro. Der Dude ist echt komplett weg, Alter. Komplett hang. Die Leute, eh haben mir gesagt, das machen wir nachher. Wir schneiden. Das ist nicht fair. Okay, das sind die letzten 15 Sekunden gewesen von ihm. Nice. Ich glaube, für jeden Share von dem Video gibt's einen Punkt für Liestal. Wie kann man jetzt das Video sharen? Ja, und wer will ich das teilen, Digga? Kopiere jetzt auch den Link und tu es mir selber auf WhatsApp schicken. Schick's mir jetzt auch selber auf WhatsApp. Ich habe einen Chat auf WhatsApp, wo mit einer Gruppe, wo nur ich selber drin bin, schicke es einfach in die Gruppe. Dann bekommt Liestal einen Punkt. My heart went. My heart just got stuck between these loops.